Mercan seine Anne, ob er auch ein Papa hat, sagte, weißte, wenn du dich an der Kreissäge verletzt hast, weißt du hinterher doch auch nicht mehr, welcher Zahn das war, der dich da gerissen hat. Und jetzt geh mir aus dem Licht, ich hab noch zu tun, ich muss noch Geld verdienen. Und wenn es gleich klingelt, dann gehst du raus zum Spielen. Mädchen! Sag, die klingelt! Mädchen! Willst du mich verarschen? Das liegt doch an! Das ist gleich 6, das ist doch Hammer, mal gucken. Och, Junge, ich hasse diesen Hosen. Was ist das für Stiftchen, ey? Schaust du mich gut mit dir an? Guck dich den mal an mit seinem scheiß Rollstuhl. Mädchen, der Onkel ist da, du musst raus mit spielen. Mädchen, grüß mal die Abo! Mädchen! Mädchen! Tschüss, Nachbarn, bestraf mich, Allah! Der Vincent, woher soll ich wissen, wer dem so scheiß Papa ist, Junge? Regt der mich auf? Boah, hättest du ein bisschen Blut gemacht, Husten. Was für ein Missgeburt. Vincent! Du gibst Kinder ein, du Opfer! Verpiss dich, Mädchen! Keiner mag den So, Mädchen, hier sind die Männer von Kinderheim, wie ich gesagt, wie ich stehe. Warum muss von meinen Scheißkindern nicht unbedingt das Schwerste